Stell dir vor, du bist in einer Quizshow und hast die Wahl zwischen zwei Preisen, einem Diamanten oder einer Flasche Wasser. Das fällt nicht schwer. Der Diamant ist eindeutig wertvoller. Stell dir jetzt vor, du hättest die Wahl nicht in einer Quizshow, sondern völlig dehydriert nach einem tagelangen Marsch durch die Wüste. Würdest du dich nun anders entscheiden? Warum? Ist der Diamant nicht immer noch wertvoller? Dies ist das klassische Wertparadoxon, das vom Ökonomiepionier Adam Smith beschrieben wurde. Es zeigt uns, dass die Definition von Wert nicht so einfach ist, wie sie scheint. In der Quizshow hast du über den Tauschwert der Gegenstände nachgedacht, darüber, was du dafür bekommen würdest, aber in einer Notsituation wie in der Wüste ist deren Gebrauchswert viel wichtiger. Also, wie hilfreich etwas in deiner gegenwärtigen Situation ist. Da wir nur eine der Optionen wählen können, müssen wir außerdem noch die Opportunitätskosten berücksichtigen, also was man verliert, wenn man die andere Option aufgibt. Es spielt schließlich keine Rolle, wie viel man für den Diamanten bekommt, wenn man in der Wüste verdurstet. Die meisten modernen Ökonomen versuchen, das Wertparadoxon mit Hilfe des Konzepts des Nutzens zu lösen, also der Frage, wie gut etwas Bedürfnisse oder Wünsche erfüllt. Nutzen umfasst vieles, vom Grundbedürfnis nach Nahrung bis hin zum Vergnügen, sein Lieblingslied zu hören, und variiert je nach Person und Umständen. Eine Marktwirtschaft bietet uns ein einfaches Mittel zur Ermittlung des Nutzens für einen selbst, nämlich wie viel man bereit ist, für etwas zu bezahlen. Jetzt stell dir dich wieder in der Wüste vor. Nur, dass dir dieses Mal alle 5 Minuten ein Diamant oder eine Flasche Wasser angeboten wird. So wie die meisten würdest du zuerst genug Wasser für den Marsch mitnehmen und dann so viele Diamanten, wie du tragen kannst. Das ist der sogenannte Grenznutzen. Bei der Wahl zwischen Diamanten und Wasser vergleichst du den Nutzen, den du aus jeder weiteren Flasche Wasser ziehst, mit dem Nutzen aus den Diamanten. Das tust du bei jedem Angebot. Die erste Flasche Wasser ist dir mehr wert als alle Diamanten, aber irgendwann hast du genug Wasser. Dann wird jede weitere Flasche zur Last. Ab da beginnst du, Diamanten dem Wasser vorzuziehen. Das ist nicht nur bei Grundbedürfnissen wie Wasser der Fall. Für die meisten Dinge gilt, je mehr du davon hast, desto weniger nützlich oder erfreulich ist mehr davon. Das ist das Gesetz des abnehmenden Grenznutzens. Du würdest sicher gern 2 oder 3 Portionen deines Leibgerichts kaufen. Aber ab der 4. würde dir übel und die 100. würde verderben, bevor du sie essen könntest. Oder du könntest immer wieder für denselben Film bezahlen, bis du ihn satt hast oder pleite bist. Irgendwann würdest du den Punkt erreichen, an dem der Grenznutzen für den Kauf einer weiteren Kinokarte gleich 0 ist. Nutzen spielt nicht nur beim Kauf von Dingen eine Rolle, sondern bei allen Entscheidungen. Und der intuitive Weg, diesen zu maximieren, besteht darin, die Art, wie wir unsere Zeit und Ressourcen einsetzen, zu variieren. Sobald die Grundbedürfnisse erfüllt sind, investieren wir theoretisch nur noch in Dinge, die nützlich sind oder uns Spaß machen. Natürlich ist die Frage, wie effektiv jeder von uns Nutzen im echten Leben maximiert. Aber man muss bedenken, dass Wert letztendlich von uns selbst ausgeht. Von unseren Bedürfnissen, was uns Spaß macht, und von unseren Entscheidungen. Bist du bereit, weiterzulernen? Mit diesen Videos kannst du entweder dein vermeintliches Wissen auf die Probe stellen oder mehr über das lernen, was du noch nicht weißt. Abonniere uns und bleib neugierig.